Hallo, ich bin Nikita von Urban Bikes und in diesem Video zeige ich euch, wie ihr eure unterschiedlichen Schaltungen am besten einstellen könnt. In unserem Produktportfolio finden sich hauptsächlich zwei Schaltungssysteme wieder. Einmal die Kettenschaltung und einmal die Nabenschaltung, auf die wir im Anschluss eingehen werden. Bei der Einstellung von Kettenschrauben sind drei Schrauben besonders wichtig. Als erstes die beiden Anschlagschrauben hinten am Schaltwerk, zum einen die fürs kleine Ritzel, meistens gekennzeichnet mit einem kleinen H, und die obere Anschlagschraube für das große Ritzel, meistens gekennzeichnet mit einem kleinen L. Mit der dritten Stellschraube wird die Zugspannung eingestellt. Diese befindet sich meistens entweder vorne am Schaltgriff oder hinten oberhalb des Schaltwerks. Zuallererst wird der höchste Gang bzw. der Gang auf dem kleinsten Ritzel eingelegt. In dieser Position soll das Schaltwerk so eingestellt werden, dass das obere Schaltröllchen des Schaltwerks minimal außerhalb des kleinen Ritzels steht. Die erste Anschlagschraube ist nun eingestellt. Als nächstes widmen wir uns der Zugspannung. Hierfür wird einer der mittleren Gänge eingelegt und wieder die Flucht zwischen dem oberen Schaltröllchen und des aufgelegten Schaltritzels betrachtet. Im Optimalfall liegt das obere Schaltröllchen exakt in der Flucht mit dem ausgewählten Ritzel. Sollte das einmal nicht der Fall sein, kann das behoben werden, indem die Zugspannung erhöht oder gesenkt wird. Durch eine Erhöhung der Zugspannung wandert das Schaltwerk zur Nabe hin. Durch eine Absenkung der Zugspannung wandert das Schaltwerk von der Nabe weg. Ob die Zugspannung richtig gewählt wurde, lässt sich daran erkennen, dass alle Gänge sich in beide Richtungen sowohl rauf als auch runter problemlos schalten lassen. Zu guter Letzt wird die obere Anschlagschraube angepasst. Diese sorgt dafür, dass die Kette beim Schalten auf das größte Ritzel nicht über das Ritzel hinweg geschaltet wird. Hierzu schalten wir zuallererst auf das größte Ritzel und überprüfen, ob wir durch einen weiteren Druck auf die Schaltung die Kette bereits über das Ritzel hinweg befördern können. Das sollte im Optimalfall natürlich nicht der Fall sein. Die obere Anschlagschraube soll nun so eingestellt werden, dass das große Ritzel problemlos noch erreicht werden kann, jedoch wie gesagt nicht über das Ritzel hinweg geschaltet werden kann. Wir stellen die obere Anschlagschraube nun also so ein, dass wie beim unteren Anschlag das obere Schaltröllchen ein kleines bisschen außerhalb der Kassette liegt. Ist das obere Schaltröllchen auf die richtige Position gebracht, überprüfen wir nochmal, ob wir problemlos vom großen Ritzel herunter und wieder heraufschalten können, ohne dass die Kette über das Ritzel hinwegrutscht. Nun ist eure Schaltung wieder korrekt eingestellt. Um sicherzugehen, dass sich alle Gänge problemlos schalten lassen, behaltet das Fahrrad einen Moment noch im Montageständer und schaltet einmal alle Gänge rauf und runter. Solltet ihr einmal keinen Montageständer zur Verfügung haben, versucht einfach, ob ihr fahrend alle Gänge problemlos durchschalten könnt und macht gegebenenfalls Nacheinstellungen. Nun sollte eure Schaltung über alle Gänge hinweg keine Probleme mehr verursachen. Als nächstes zeige ich euch, wie ihr eure Alfine Nabenschaltung einstellen könnt. Um die Nabenschaltung korrekt einzustellen, müsst ihr den 6. Gang bei eurer 11-Gang-Nabenschaltung einstellen. In diesem Gang sollten die gelben Markierungen hinten auf der Nabe genau gegenüberstehen. Sollte das einmal nicht der Fall sein, können Einstellungen anhand der Zugspannung vorgenommen werden. Um die Zugspannung zu erhöhen, wird die Schraube seitlich des Schaltgriffes gegen den Uhrzeigersinn gedreht. Muss die Zugspannung verringert werden, wird die Schraube einfach mit dem Uhrzeigersinn gedreht. Das optimale Schaltverhalten der Alfine Nabenschaltung wird nur erreicht, wenn im 6. Gang die beiden Markierungen exakt gegenüberstehen. Solltet ihr dennoch Probleme beim Einstellen eurer Naben- oder Kettenschaltung haben, wendet euch bitte an euren lokalen Bikeshop oder an unser Serviceteam. Vielen Dank!